Das Nibelungenlied kommt nicht vom Rhein. Und der Jung Siegfried ist bei uns daheim. Und die Germanen müssen Bayern sein. Wir finden jede Fälschung wirklich uns. Seid doch nicht so ausfallend. Sehr gemein. Verflossen ist seitdem schon manches Jahr. Und darum stellen wir die Sache klar, damit das Ausland auch davon erfahrt. Grüezi sie alle miteinander in der Schweiz. Der Sitz der Nibelungen an der Isar war. Der Sitz der Nibelungen an der Isar war. Ein Vorbild für die Treue, wenn es um Recht geht und Gesetz, da hört der Spaß sich bei mir auf. Ich kann kein Tor, kein ander dulden, keinen Schawindel, keine Schulden, als echter Feier steh ich da nicht drauf. Mag keinen schwarzen Fleck auf weißen Lindenblatt und schießt den Helden, wenn es sein muss, auch von hinten an. Dass dieser Bayer sei, so ist er schon. So linke Brüder haben wir nicht im Land. Wir sagen jedem alles grad ins Gesicht. Und Schüsse hintenrum gibt's bei uns nicht. Und Schüsse hintenrum gibt's bei uns nicht. Ich bin die grimmige Grimilde, keine sanfte, keine milde, nein, da kennen sie mich schlecht. Da würd ich wild, wenn so ne Dreiste und aus der Fremde zugereiste mir meinen Mann vernaschen möcht. Es lebe fort und fort mein Grimm in ferne Zeit. In Münchner Kellnerinnen gegen die Fremden, gegen die Fremden, gegen die fremden Leute. Die Münchner Kellnerinnen sind bekannt für ihre Freundlichkeit im ganzen Land, wodurch schon wiederum bewiesen sei, dass nicht aus Bayern so ein böses Weib. Dass nicht aus Bayern so ein böses Weib. Seid nicht verzagt, ihr guten Riesen. Mit Jung Siegfried sei bewiesen, dass die Nibelungen doch von Tegernsee der stolze Heldenbrust, der Rücken mit der Blattl in der Mitte. Gewisses Lindenblattl schreibt er doch mit E. Und ich beherrsch das deutsche Lied bis zu Charles May. So wie das schöne deutsche Sprache, ein Mann frei. Wie der die Worte hin und her verdreht,
Was nützt ein Held, wenn man ihn nicht versteht? Wo unser Bayerisch spricht man es geziert, auch noch in Hindustan verstanden wird. Jetzt bleibt noch eine, doch von dir ist gewiss, dass sie bei Köln am Rhein geboren ist. Sie stammt vom Stamm der lustigen Walküren. Vielleicht kann man sie akklimatisieren. Hoffentlich sind sie im Bilde. Ne Jecke Kecke, fern vom Rheinland sendet man mich her. Ich bin im Schlag beim Humor, da wagt sich keine mehr hervor. Wenn ich Klamotte mach, bleibt keine Kasse leer. Jetzt geht es hart auf hart. Bayerischer Humor gegen rheinischen Witz. Wir haben den Zünes und den Schäl. Wir haben den Lucky und den Karin. Und wir haben das Milowitsch-Theater. Aber wir haben den Komödienstadion. Und wir haben die ganzen rheinischen Karnevalsgesellschaften. Ah! Ich spiele Ihnen meine neueste Platte vor. Der mit seinem dezenten Humor schafft ihn nie. Nein. Wir haben doch auch ganz lustige Sachen, ähnlich am Kölner Karneval. Ja, so dumme Fest. Und unsere Backbieranstiche. Auf den Nibelator. Flammier uns nicht! Was soll ich mit diesem Ungeheuer machen? Er schüttelt sich nur aus vor Lachen. Oh, wozu bist du ein bayerischer Held? Soll ich? Nein, lass ihn, er ist ein so lieber Kerl. Wenn er auch kein Deutsch nicht kann. Nein, sollten wir ihn nicht lieber ziehen lassen? Es soll niemand sagen, dass wir einen Fremden schlecht behandeln. Des Hortes des bayerischen Fremdenverkehrsvereins. Wer wird den Fremden ziehen lassen, ohne vorher ihn zu fassen, für Asyl und Schlossbesichtigung? Marsch nach Herrn Kims hinüber, rüber nach Neuschwanstein auf, nach Linderhof im Dauerlauf. Aber heute sei ich nicht zu lang auf. Und wer Folklore liebt, bekommt ein schönes Bild. Jetzt gleich beim Watschentanz mit Grimhild und Germane sein war noch nie leicht. Aber wollen wir es nicht dabei sein lassen, dass die Nibelungen doch vom Rheinland sind? Es ist wohl besser. Wir bekommen sonst noch einen kompletten Größenwahnsinn, wir Bayern, wo wir schon den FC Bayern haben.
Zeit ist eine Qual. So Raum ist auf und ab, das ist halt Fall. Jetzt käme der Edsel noch mit seinem Skandal. Wir hätten für die Schlacht gar keinen Zoll. Ich glaub, ich fahre noch in dieser Nacht. Der Rheinblitz fährt erst morgen früh um 8. Wir grüßen Worms und Mainz bis Rhein und Nacht. Und alle Brecher freuen gute Nacht.